Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Goldwasch-Folge auf meinem Kanal. Wir sind heute an dem Bach, an dem ich schon im Januar war. Ich verlinke euch oben mal das Video, wenn es euch interessiert. Damals haben wir den Goldnachweis erbracht, aber es war gefroren und es war nicht Fisch, nicht Fleisch, so 10 Flitter oder so. Jetzt bin ich heute an einer anderen Stelle und möchte mir mal den Bach hier anschauen. Und dazu habe ich unter anderem auch neues Equipment mitgebracht. Equipment, was man hier jetzt nicht einfach so bekommt. Das stelle ich euch gleich mal vor und dann schauen wir mal, ob wir heute fündig werden. Bis gleich. So, da bin ich wieder. Vielleicht ging es euch auch schon manchmal ähnlich. Ihr seid an einer Bedrock-Spalte und wisst nicht recht, wie ihr sie auskratzen sollt. Neulich habe ich einen Fugenkratzer benutzt, aber ein Fugenkratzer ist ein Fugenkratzer, ist ein Fugenkratzer. War okay, aber war nicht der Weisheit letzter Schluss. Auf dem Markt hier habe ich eigentlich nur sowas gefunden. Das ist irgendwie ganz nett, aber ein bisschen klein und auch nicht für jede Spalte geeignet. Es gibt natürlich diese Hauer, aber die ganzen deutschen Goldwaschangebote, denen fehlt es quasi an einem Tool oder an einem Werkzeug, was in Frankreich beispielsweise serienmäßig hergestellt wird. Ich habe das mal mitgebracht. Das ist das hier. Ein sogenannter Crochet à faille, was so viel übersetzt so viel bedeutet wie Spaltenkratzer. Und die gibt es in allen Größenordnungen. Also die gibt es ganz klein, fast so wie ein Esslöffel. Dann gibt es auch noch größer. Es ist eben überhaupt nicht schwer und nicht so wie ein Stemmeisen oder ein Brecheisen, was man ja auch manchmal für diverse große Steine mitschleppt. Aber hier, um quasi den Boden ordentlich durchzulockern und Spalten auszukratzen, ist das Ding hier perfekt. Ich verlinke es euch einfach mal auf meiner Seite, wo ich das gekauft habe. Das war jetzt eine französische Webseite für Sondengänger und Goldwäscher. Und da bin ich mal gespannt. Jetzt werden wir heute mal einweihen, das Teil. Bin ich mal gespannt, ob es so gut klappt. Und außerdem habe ich mir auf derselben Seite mal wieder ein Set gegönnt. Gar nicht mal wegen den Pfannen, da bin ich mit meinen sehr zufrieden, aber wegen diesem Sieb hier. Das war eigentlich der einzige mit den Griffen an den Seiten. Und der trotzdem tief genug ist, dass er schön auf der Pfanne aufliegt, wenn man mal nur prospektieren geht. Ich muss mal gucken, ob er auch auf meinen Eimer drauf passt. Ja, hat eine ganz gute Lochweite für hiesige Verhältnisse und ja, ist einfach besser handelbar. Die beiden Tools werden wir heute mal einsetzen und wenn es was zu sehen gibt, sehen wir uns gleich wieder. So, jetzt setzen wir das gleich mal ein. Und schauen mal, nehmen mal hier eine Testpfanne, gucken mal, ob die Steine hier nur hergeschwemmt wurden oder ob hier vielleicht sich Gold abgelagert hat, ob wir da auch Black Sand dabei haben. Quarze sind da. Bisschen Hämatit auch. So, wir schauen.
Also ein bisschen Black Sand habe ich gesehen. Gold war jetzt noch keins drin. Da graben wir jetzt aber einfach mal weiter, entweder einen Meter daneben und gucken einfach, ob hier sich woanders was abgelegt hat. So, ich will euch noch ein zweites Beispiel geben, wo sich jetzt das sehr als nützlich erweist. Man kennt vielleicht, oder jeder kennt auch doch die Situation, dass man mit der Schaufel anfangs auf zig kleine Steine stößt und einfach nicht durchkommt. Und dann ist es ein Hin- und Hergeschiebe. Ich finde halt, und da ein Dank an den Goldwaschkanal Or de ma Vie. Ein Franzose, der leidenschaftlich Gold wäscht und das Ganze sehr schön zeigt. Der benutzt eben auch so ein Teil und ja, hiermit kann man einfach diese Steine hier einfach mal eben schwuppdiwupp rausholen, bei der man mit der Schaufel ewig rummacht. Ja. Das hat jetzt irgendwie 5 Sekunden gedauert. Ich denke, ich probiere mal die neue Pfanne auch aus. Dazu habe ich jetzt erstmal ein paar Steine einfach reingefüllt und mache jetzt sozusagen erstmal ein paar Unebenheiten rein. Rau sie an mit dem Gestein, würde von der Zeit auch von selber gehen, aber die Pfanne gehört jetzt zu denen, die mega glatt sind innen. Ich hatte auch schon andere, die schon angeraut waren, da musste man das gar nicht machen. Aber ich will mal ausprobieren. Das Set gehört ja auch so zusammen, ob die was taugt. Und die Garrett ist super, aber die gehört echt zu den total schweren. Die mit einer Hand da zu schwenken, das ist auf die Dauer anstrengend. Jetzt schauen wir mal. So, das erste Mini-Goldpünktchen ist gefunden hier neben meinem Finger. So, an der nächsten Stelle haben wir hier direkt nebeneinander 2 kleine Pünktchen. Ich habe ja hier ein erstes Loch gemacht. Jetzt habe ich auch mal 2 Pfannen auf einmal genommen und dann durch die kleine Sluice laufen lassen. Und zwar hier der Stein, der liegt hier wie so ein Riffel im Weg, allerdings ja, weder ganz innen noch ganz außen, aber da waren jetzt die 2 kleinen Pünktchen drin. Jetzt muss ich überlegen, ob ich da noch mal ein bisschen tiefer bohre und gucke, ob noch mehr kommt. Ich glaube, ich mache das. Ansonsten würde ich hier in dem Bereich an der einen oder anderen Stelle noch mal Proben nehmen. Also ein bisschen was. Hier neben meinem Finger 2 Stück. War noch hinter diesem größeren Riffel. So, jetzt machen wir mal noch hier hinter dem großen Stein hier eine Probe.
Es lösen sich halt total viele Steine mit diesem Hebel hier. Das ist der Hammer. Ich habe da schon richtig große rausgezogen. Jetzt kommt auch wieder einer. Oh. Den sollten wir mal sauber machen. Den lassen wir mal da drin. Hängt irgendwo was Größeres. Jetzt müsste es passen. Jetzt ist hier so ein Dreieck zu sehen. Also los geht's. So, unser letztes Konzentrat. Da ist ein Mini-Punkt, das ist ein Stäubchen. Ich wasche es nochmal aus, aber die Stelle war steril weitestgehend. So, liebe Freunde, das war's für heute. Von dem französischen Gerät bin ich ganz begeistert, muss ich sagen. Erleichtert enorm die Arbeit. Das hat gepasst. Der Platz heute war leider nicht der passende. Ich war ja flussaufwärts im Januar und habe da die Vermutung gehabt, dass es hier, wo es ein bisschen mehr meandert und eigentlich ganz schöne Stellen auf den ersten Blick zu sehen waren, vielleicht mehr ist. Das hat sich leider nicht bestätigt. Hier hat sich nichts konzentriert, jedenfalls nicht an den Stellen, an denen ich gebuddelt habe. Die paar Pünktchen heute waren nicht der Rede wert, aber es war ein schöner Ausflug. Vielen Dank, dass ihr mich begleitet habt. Wenn es euch gefallen hat, freue ich mich natürlich über ein Abo. Wir sehen uns wieder beim nächsten Mal. Bis dahin macht es gut, bleibt gesund und ciao.